Sind auch Sie Social Media süchtig? Dann reden Sie mit Ihrem Arzt über das Abo bei Netzblock. Der Roger und der Sven beschenken die Welt schon seit 2 Jahren mit mittelmäßig unterhaltsamen Videos. Und das Beste, ganz gratis. Einige Menschen, die Netzblock abonniert haben, haben können unfassbar positive Veränderungen in ihrem individuellen Leben feststellen. Wie zum Beispiel das Verlieren von jeglichem Glauben an die Menschheit, die erhöhte Nutzung von Fäkalhumor und unkontrollierten Harndrang. Bitte gehen Sie ganz vorsichtig mit Ihrem Abo bei Netzblock um, bis Sie sich ganz sicher sind, wie die Videos Ihren Metabolismus beeinflussen können. Seit ich Netzblog auf YouTube abonniert habe, habe ich aufgehört, offensichtlich vorteilhaft gefütterte Bilder auf Instagram zu posten, um mein oberflächliches Verlangen nach Aufmerksamkeit zu befriedigen. Seit ich Netzblog auf YouTube abonniert habe, weiss ich, wie ich meine Kinder erziehen muss, damit sie nicht so werden wie der Sven und der Ratscha. Oh shit, das war laut. Nein, jetzt bist du schon zu weit gelaufen. Fuck, sorry. Da, ja. Seit ich Netzblog auf YouTube abonniert habe, geht es meiner Verdauung wunderbar. Scheiße. Seit ich Netzblog auf YouTube abonniert habe, bin ich nicht mehr YouTube-süchtig. Jetzt bin ich nur noch süchtig nach Crack, Heroin, Kokain, Marihuana. Seit ich Netzblog auf YouTube abonniert habe, glaube ich zwar immer noch, dass die Welt ein Drecksloch ist, aber nicht aber. Seit ich Netzblog auf YouTube abonniert habe, habe ich gelernt, mein Essen nicht auf Instagram zu posten, sondern meine Mahlzeiten vor dem Kaltwerden zu verzehren. Seit ich Netzblog auf YouTube abonniert habe, weiss ich, wie man Frauen im Club zeitgemäß und korrekt von hinten antanzt. Seit ich Netzblog auf YouTube abonniert habe, fühle ich mich besser als alle anderen und verspüre auch den Drang, das immer mitzuteilen. Grüezi. Grüezi. Das ist aber nicht lustig, Alter. Seit ich Netzblog auf YouTube abonniert habe, bin ich nicht mehr YouTube-süchtig. Jetzt bin ich nur süchtig nach Crack, Marihuana, Crystal Meth, LSD, Black Tart, Heroin.